Wisst ihr, was ich mich frag? Ob wir in 40 Jahren immer noch genauso da hocken wie jetzt. Aber sicher. Soll sich denn da schon groß ändern? Is des schon a alkoholfreies? Könnt's mir des nochmal aufwärmen? Zefix, ich kann's nicht mehr erbisseln. Herr Greitmeier, das haben wir doch jetzt schon x-mal besprochen. Ja. Kein Bier mehr, gell? Ja. Und jetzt gehen wir. Ja. Langsam. Wie vor 40 Jahren selber, Edi. Was soll sich denn da schon ändern?